General, Admiral Aladdin. الامريكان دول معروفين، في مشكلة اضرب قنبلة. Ja, Bruder. Das ist effektiv. اخرس، ما تتحركش زيادة. ابسط يا عم، هيبان عليك بطل حرب. بطل حرب، روحي بيحكوا حكاية. Ja, Mann. نحتاج كل الأبطال إذا هنعيش الخناقة دي. Oh, الأمريكان هم هنا. Okay. Controller gar nicht wieder in der Hand. Ah, das sind tatsächlich die Amerikaner. ارمي سلاحك، بالانجليزي. Hallo nochmal. Mein Chef ist sauer. Ja, das sehe ich. Was ist da passiert? ما تتحركوش. Dein Freund ist mir ein bisschen zu schreckhaft. Das macht mich nervös. Die Waffe runternehmen könnte helfen, alle zu entspannen. اديله رصاصة في دماغه لو ما سمعش الكلام. Hakuna Tekawesha. انت مش في مكان تحدثي. Tja, Nur ein Mox. Wag es, Pisser. Ich habe das Gefühl, dass wir gute Freunde sein könnten, wenn diese Uniformen nicht wären. Maybe. تبقاش اهبل. Klappe! Etad Gozi. Remini Fil Gahim. Dawatzi Hel Tetzva. Ich würde sagen, wir legen diese Penner um. هما بيقولوا ايه؟ Nick, kümmere dich darum. Ah, Bruder? Was Hi. ihr tun müsst, Bist ist doch du wirklich Nick? ganz einfach. Ach so, Lasst die bist du Waffen Nick? fallen und ihr bleibt Nein, am nein, Leben. ich bin Salim. Ich Ach so, ja, stimmt ja. Waffen fallen lassen. Sorry, wusste ich nicht. Deswegen habe ich so aggressiv Schon jetzt gut. Bestimmt. Ach so, alles gut, kein Ding. Ach, da kommen ja schon wieder welche. Sie kommen. Wir müssen die Tür öffnen. Warum steht ihr da herum? Helft! Denk nicht einmal dran. Fuck, Jason! Der Feind des Feindes ist unser Freund! Los, komm schon, so? Mann! We can do this. Scheiße. Los! Ja, Mann, du fehlst noch. Komm. Drücken, Jungs. Sehr gut. Weißt du, die konnten viel größere Türen einfach zu zweit öffnen, aber die kleine hier, die geht nicht. Ja, die Kleine, die war verklemmt. Das war Hardcore-Tür. Da waren wir noch nie in dem Raum. Einfach eine Leiche und Knochen. Sieht hübsch aus. Das ist doch der komische Typ da, oder? Ja, Mann, der König. Ja, genau. Oh. Moin, Meister. Ah. Überlebe den Oh. Angriff. Jetzt wird's wild, Alter. That's gonna be funny. Boah, Alter, diese hässliche AIDS-Fresse, ne? Oh, Ich weiß gar nicht, welcher Char ich bin, Alter. Tja, hoffen wir nicht Jason. Jason bin ich auf jeden Fall nicht. Oh, Wer ist da? Wer ist da? Okay. Aber das ist die, wo dein Genick bricht, Bruder. Oh, ach so. Das müsste dann der sein, glaube ich. Aber hier ist kein Wasser, das ist gut. Hoffe Vielleicht verfolgst du ihn aus Versehen oder so, keine Ahnung. Da müssen wir ein bisschen drauf achten. Oh! Fuck! Tja, immerhin hat er jetzt auch mal einen getroffen. Salim, Alter. Der Master am Ruhr. Oh Gott, Alter. Den kennen wir. Do you remember? Ja, der Anfang, ne? Ja, Mann. Das heißt, der andere ist safe auch noch irgendwo. Oh, scheiße. Ja, das hilft dir jetzt auch nicht, Bruder. What? What the fuck? Ich wusste es nicht, Bruder. Ich war gerade ein bisschen... Au. Achso, du hast... Nö, ich hab nichts gemacht. Ah, du bist Salim, ne? Ich glaube immer noch. Ja, bin ich. Yeah! Weggedüst! Scheiße, ich dachte, ich bin nicht. Ich habe jetzt nicht gedacht, dass ich Nick bin. Ich glaube, Nick stirbt, Alter. Wenn ihm jetzt keiner helfen kann, irgendwie. Alter. Oh! Der begrapscht Ashley. Yeah! Dead aim, Bro. Ja, das ist jetzt nicht so gut. Oh nein, ich hätte auch auf den an... Ich hab gerade Ashley getötet. Ashley. Sehr gut, Bruder. Ups. Das wusste ich nicht. Das war eine Reaktion, weil der auf mich zusprang. Ah, scheiße, mein AK ist weg. Mal wieder. Ist doch nicht dein Ernst, Alter. Salim, ey. Du hast die beiden Hauptcharaktere einfach getötet, Bro. Ja. Ja, ich... Alter. Ups. Ja, guten Appetit, Jungs. Ich glaube, es hätten alle außer er überleben können. Vielleicht. Okay, Ashley tot, Eric tot, Joey tot. Es sind einfach alle tot, außer wir zwei jetzt. Hat Jason überlebt? Weiß ich nicht. Ja. Okay, ja. Jason ist Hardcore. Leg dich nie mit einem Marine an. Yeah, baby, yeah. Na, du bist wieder Salim. Yeah. Ich bin gerade Jason, so wie es aussieht. Yes, sir. Ich würde sagen, bis nachher. Bis nachher. Ah, oder warte, bist das du? Ich hab noch Filmsequenz. Ach so. Ja. Ich mach mal schnell. Ah, da bist du doch. Ich komme in Frieden. Ich komme in Frieden. Beweg dich, Jan. Nicht erschießen, bitte. Bist du allein? Hat es noch jemand geschafft? Es ging alles so schnell. Jetzt gibt's nur noch uns beide. Nur dich und mich. Das ist ja großartig. Ich will dir wirklich nichts Böses. Ich schwör's. Ach was. Ich bin der mit der Knarre. Der Blick, ey. Im Ernst. Ich bin froh, einen Menschen zu sehen. Dito. Nice, Bro. Nice. Da kommt ja einfach mit Dito. Dein Freund meinte, der Feind meines Feindes ist mein Freund. Das stimmt nicht immer, aber wir überleben nur, wenn wir zusammen kämpfen. Ja, wir sind ja nur noch zu zweit. Und Jo. der Schild. Bisschen arg geschwollen. Aber gut. Da wagen's nur noch zwei. Ich habe mal eine Frage, Bruder. Ja, Mann. Wie fühlt es sich an, die zwei coolsten Charaktere zu töten? Ich mach nur Fun, Bruder. Bruder, es fühlt sich nach Schmutz an. Guck mal, ich habe ein Rohr. Wenn du auch nur versuchst, Geil. Dich zu verarschen. Ich schwöre dir, den Versuch überlebst du nicht. Und ein Feuerzeug. Ich töte Vampire. Ich fackel dich ab. machen mir Angst. Ich fackel dich jetzt ab. Es gibt zwei Wege, dort oder geradeaus. Es gibt auch hier den Oder geht's da nicht lang? Mhm. Ah nee, da ist zu. Ich laufe einfach mal hier kurz hin. Okay. Ich glaube, wir müssen so oder so dann in die Ecke. Oh, nicht, dass wir jetzt durch die Tür... Soll ich schnell nach hinten? Ich laufe schnell nach hinten. Ich komme mit. Okay. Du bist mein Schild. Jo, ich gehe vor. Irgendwas passt da jetzt nicht, ne? Es heißt ja, man soll seine Feinde nachhalten, aber das ist beeindruckend. Es heißt Jetzt auch, geht's. dass in Notsituationen alles erlaubt ist. Oh, wir haben Schädel gefunden. Wir sind hier gestorben. Cool. Waren deine Leute schon immer so? Die Taten unserer Vorfahren sind egal. Ganz andere Zeiten. Das Einzige, was zählt, sind unsere Handlungen im Hier und Jetzt. Du hältst uns also für den Eindringling? Wir sind die Barbaren? Ja. Warum hasst uns dein Volk so sehr? Ich hasse niemanden. Ist das in Ordnung? Ich lasse es dich wissen. Okay, müssen wir jetzt nochmal... Und? Kannst du nicht was Interessantes machen? Mhm. Ich komme einfach mit. Okay, es passiert einfach nichts, wenn man hier klickt. Perfekt. Jo. Ah, wahrscheinlich. Oh. Bombe? Was zur Hölle machen Forscher mit Dynamit? Okay. Dynamit. Naja, Rachel sprengen. Das ist ja eh jetzt tot. Ja. Okay. Ich mache auch Cookie, Cookie, Lucky, Lucky. Machen wir noch mal Lucky, Lucky. Ah, ich sehe da. Ah, okay, jetzt check ich's. Ach so. Okay. Cool, cool, Okay. cool. Zurück? Jo. Der Feuerzeugboss. Ich bin der Mann mit dem Feuer dran. Untersuchen. Komm. Lel. Was passiert? Sieht wie die einzige Chance aus. Einer hält das Tor auf, der andere schlüpft durch. Tja. Oh. Okay. Schlüpft. Los! Okay, Salim schlüpft. Ja, gut. Oh. Viel Spaß, Brate. Ja, dir auch, Bruder. Was glaubst du denn? Genau. Es ist blockiert. Ich muss einen anderen Weg finden. Tja. Dann gönn dir. Jo, dir auch. Dann bis später, Bruder. Bis später. So, Leute, sind wir wieder dabei. Aber ich muss meine Seite freiräumen. Mach schnell. Doch nicht. Überall. Hi. Hi. So schnell ist es rum. Hast du eine Idee, womit wir es zu tun haben? Der hebt einfach Steine auf, als wär's nix. Das sind Vampire. Vampire. Unmöglich. Mein Vater sagte, wenn es nach Scheiße aussieht und nach Scheiße riecht, Das sind Vampire. Probieren. Ach so. Ja gut. Das sind Vampire. Wir müssen zusammenarbeiten, um sie zu besiegen. Ja, sieht langsam wirklich so aus. Ja. Geh durch. Komm her, du. Oh, ich muss drücken, ich hab's verkackt. Schnell, ich kann nicht mehr. Einfach. Stell dir mal vor, Bein gebrochen. Entschuldigung. Was? Er hätte einfach einen dritten Charakter getötet. Er steht 2-0 für dich mit den Kills. J Character Killer. Okay, hier ist nochmal so eine Steintafel. Wo? Da, wo ich stehe. Ich sehe dich nicht. Warum siehst du mich schon wieder nicht? Ich weiß es nicht. Hier, guck. Ah, da hinten leuchtet's. Okay. Ja, ist zu dunkel, Alter. Steintafel, is your birthday? We go party like Steintafel. So. R32, okay. Du immer mit diesen Randolphs Tagebüchern, ey. Hab noch nie eins von denen gefunden. Was wirst du als erstes tun, wenn wir es hier rausschaffen? Ich hab Augen wie ein Adler, Alter. Und du? Was willst du tun? Vermutlich noch was trinken gehen. Ach so, okay. Einfach so ein Blatt. Eigentlich ganz in Ordnung. Scheiße. Ja, also sag es mir. Ah, okay. Warum hast du für Saddam gekämpft? Wir hatten keine Wahl. Kann ich da nicht hin? Ich will jetzt dahin, zu dem Loch da. Dein Freund Nick. Ja, geht. Ich mag ihn. Tja. Er war nett zu mir. Glück gehabt. In einer anderen Situation hätte er dich gekillt. Das war nur, weil ich so nett war. Remember. Yes, yes. Was bedeuten die Symbole auf deiner Mütze? 9/11. Es ist nur eine Mütze. Was juckt es dich? Ich wollte mich nur unterhalten, mein Freund. Kapier endlich, dass wir keine Freunde sind. Die andere Antwort war schlimmer. Okay. Ich bleib nett. Ich habe kein Problem mit dir. Dann hast du wohl irgendwas verpasst. Keine Ahnung, wenn ich das andere geantwortet hätte, wäre es also. Keine Ahnung. Es gab mal einen Mann, der baute sein Ufer. Als die Flut kam, spülte sie die Wände weg. Als die Dürre kam, trocknete der Fluss aus und er hatte Durst. Insekten stachen den Mann andauernd. Aber jede Nacht sagte er seiner Frau, wir haben so viel Fisch. Dein Volk wollte diesen Krieg, Jason. Du solltest einfach mal die Klappe halten. Aha. Da hat er jetzt gar nicht mal so unrecht. Achso, ich muss drücken. Oh, ich hoffe, es hat noch gereicht. Sorry, ich hab grad mein Ohr gekratzt. Oh. Oh no, komm schon, ey. Aber das ist nur einer. Einer kann tödlich sein wie 5. Ja. Und was machen wir? Öffnen, oder? Oder kämpfen? Was willst du? Kämpfen. Okay. Sonst greift er uns von. Oh, ich kann öffnen, ich kann öffnen, ich kann öffnen. Oh. Ah ja gut, so geht's auch. Jetzt ist die Tür offen. Ja. Eieiei. Nice. Schön in die Milz, Alter. In Schön die Milz. Rippen, Alter. Rein da. Stech dir mit dem Milz in die... stech dir mit in die Milz mit dem Siegel. Ja, so. Das Evangelium Gorillas Nudel. Sorry. Das war fast die Nase. Das ging plötzlich Ich durch glaube, die du willst Butter. ja mit ihm noch einen töten. Hi. Hi. Machen wir, dass wir hier rauskommen. Und jetzt hätte ich dich geküsst, auch egal, ob du ein Mann wärst oder nicht. Der letzte Kuss. Bruder. Ich drehe mich hier nochmal um. Komm her, mein Schatz, ich mach uns Ambiente. Oh, nice. Warum gucken sie so aggressiv? Einfach Ding. Es waren zwei Helden. Zwei Helden in einem dunklen Loch. Ich bin mal gespannt, ob wir es überhaupt schaffen, alle zu überleben. Wir sind ja nur noch mit zwei. Oh, warte, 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 warte. Hier hat's Löcher im Boden. Wir haben gesehen, wie etwas aus den Löchern kam. Stimmt. Vorsicht. Machen wir einen Bogen drum herum. Okay. Bäh. Bodenkrabbler, Alter. Moin. Jetzt müssen wir uns doch da durchquetschen. Ja, sieht so aus. Quetsch, quetsch. Und der Rucksack passt natürlich auch durch. Feuer, Feuer, Feuer. Stein, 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 Stein. Noch so eng ist es ja gar nicht. Oh, ist wohl eine geht. Krankenstation. Ich glaube, ich wäre zu dick, um da durchzupassen. Könnte nützlich sein. Oh, das ist Dynamit. Oh, oh. Wenn du Rachel wäre 60 explodiert. Jahre altes Dynamit einpacken willst, dann bitte. Das ist eben das Ding. Daran musst du nur ein bisschen rütteln und das kann explodieren. Mhm. Je Ja, älter, was desto ist- instabiler, you know. Hier gibt's doch Chemiewaffen, oder? Oh, das Glas sieht nice aus. Was ist denn da drin? Krass, Alter. Was hast du Niemals. gefunden? Was ist das? Was immer die Viecher sind. Sie trinken Blut. Irgendeine komische Gestalt. Vampire. Okay. Nein, nicht nur Blut. Angucken. Adrenalin. Sie ernähren sich von Ach so, der das ist die Haut. Statue. Das kriegen sie Das echt ist gut die hin. Schlangenpimmelstatue. Alles fügt sich zusammen.